Der kleine Männchen, der ist so süß, so ein grauses Schnäuzchen, ein grauses Schnäuzchen, weiße Zehennägel, hinten auch weiß, wie niedlich der ist, der Mann, der kleine Ritchie-Mann. Hier ist sein Ritchie hinten drauf, da sind die Crowns, guck mal, fühlt alles. Wenn ich ihn anfasse, fühlt alles. Der Süße, der ist so entspannt auf meinem Schoß. Dein Öhrchen klappt immer, oh mein Engelchen. So süß, so ein Welpchen, so ein bisschen raus. Oh ja, mein Baby, mein Baby, du musst ganz viel noch schlafen, ganz groß werden, nicht? Du süßer Mann, du süßes Rütchen. Sie sind alle so süß, sie sind alle so süß und schön. Und alle haben weiße Zehenspitzen an allen vier Pfoten. Hier liegt noch der grüne Mann, der grüne Mann, der orangene Mann, der ist auch so süß. Oh, die Zunge hängt da aus. Das sind sie alle. Und die Mama. Und da liegt noch einer. Ein kleines Kind und süß. Ein kleines Kind und süß. Ja, mein Engelchen. Oh, der Kopf ist runtergefallen von meinem kleinen Schoß, Junge. Und das ist mein Koffer. Ein kleines Kind und süß. Vielen Dank.